Herzlich willkommen, liebe Freunde. Mein Name ist Florian Stollmeier und unser Thema heute ist Freddie Gwynn, der erfolgreichste Sänger und Entertainer der 50er und 60er Jahre im deutschsprachigen Raum. Freddie Gwynn wurde am 27. September 1931 in Niederfladnitz, Niederösterreich, Pula, Kroatien oder Wien geboren. Sein Vater Johann Gwynn war ein irischer Kaufmann und seine Mutter Edith Henrieke Niedl eine österreichische Journalistin. Freddie Gwynn war also schon bei Geburt ein Weltenbürger. Als Kind zog Freddie mit seinem Vater nach Morgantown, West Virginia, wo er die Grundschule besuchte. Aus dieser Zeit lernte er die amerikanische Kultur und Sprache bestens kennen. Das sollte ihm später bei den Interpretationen der Country- und Western-Songs helfen, denn die sang er wie ein Amerikaner. Nach dem Tod seines Vaters kam Freddie Gwynn 1945 wieder auf Umwegen zurück nach Wien, wo er vorübergehend bei seiner Mutter und dem neuen Stiefvater wohnte, den Freddie nicht ausstehen konnte. Bereits als Minderjähriger reiste Freddie Gwynn per Anhalter durch Südeuropa und Nordafrika. Er landete bei einem Wanderzirkus, wo er sich als Akrobaten ausbilden ließ und auch das Gitarrenspiel erlernte. Er sang und spielte in den Bars von Tunesien und Algerien und wäre beinahe zur französischen Fremdenlegion gegangen. Nach Zwischenstopps in Fürth bei Nürnberg sang er bereits Anfang der 1950er Jahre jeden Abend in der Washington Bar in Hamburg St. Pauli seine Lieder von Heimweh und Sehnsucht. Dort wurde er 1954 vom Filmemacher Jürgen Roland entdeckt. Als Folge wurde er vom bekannten Record-Label Polydor unter Vertrag genommen, die ihm 1954 bis 1956 eine Gesangsausbildung an der Musikhochschule in Hamburg und eine Schauspielausbildung bei Josef Offenbach ermöglichten. 1956 nahm Freddie Gwynn bei der Polydor die deutsche Version von Memories Are Made of This mit dem Titel Heimweh auf. Dieser Song war ein Hit für Dean Martin im selben Jahr gewesen. Heimweh, oder besser bekannt als brennender Wüstensand oder fern vom Heimatland, wurde Gwynns erster Nummer 1 Hit und war die meistverkaufteste Single des Jahres 1956. Niemand hatte mehr Nummer 1 Hits in Deutschland als Freddie Gwynn, insgesamt 10, unter anderem im Jahre 1959 Die Gitarre und das Meer, 1961 La Paloma und 1962 Junge komm bald wieder. Er war zwischen 1956 und 1966 der erfolgreichste Interpret in Deutschland. Freddie Gwynn verkaufte 60 Millionen Tonträger und war der erste deutsche Schallplattenmillionär. Ende der 1950er und Anfang der 1960er Jahre übernahm er die Titelrolle in diversen Filmen, wie Freddie die Gitarre und das Meer oder Freddie und der Millionär, um hier nur zwei zu nennen. 1971 hatte Freddie Gwynn wieder einen großen Hit mit dem Lied St. Helena, das über die Verbannung Napoleons, deren Rückkehr und endgültige Niederlage handelte. In den 1970ern und 1980ern trat er erstmals in New York in der renommierten Carnegie Hall auf, hatte diverse Fernsehshows mit dem Orchester Bert Kempfert und eine Country- und Western-Show mit Stars wie Dave Dudley oder Ken Curtis, dem Festus aus der Serie Rauchende Colts. Yes, I know that I'm about to lose you, 'cause someone else is always on your mind. Shadows fall on the prairie, day is done and the sun is
Außerdem war Freddie Quinn auch in den Scotland Yard-Hörspielen als Inspektor Mac McIntosh zu hören, sowie als Sänger des Titelliedes für die Zeichentrickserie Lucky Luke, Einsamer Cowboy. 2003 fand Freddie Quinn einen Eintrag im Guinness-Buch der Rekorde, als er zusammen mit einem Chor von 83.500 Sängern die Weltmelodie La Paloma im Hamburger Hafen sang. Seit 2009 ist Freddie Quinn im wohlverdienten Ruhestand und gibt keine öffentlichen Auftritte und Interviews mehr. Abschließend hoffe ich, dass allen mein Beitrag über Freddie Quinn gut gefallen hat. Freddie Quinn ist definitiv einer meiner Lieblingssänger mit seiner ausdrucksstarken Baritonstimme und seinen Liedern von Sehnsucht. Mein persönliches Lieblingslied ist La Paloma, die Seemannsweisen und die lateinamerikanischen Lieder. Ich verbleibe bis zum nächsten Mal. Herzlichst, euer Florian Stollmeier. Ein Wind weht von Süd und zieht mich hinaus auf See. Mein Kind, sei nicht traurig, tut auch der Abschied weh. Mein Herz geht an Bord und fort muss die Reise gehen. Dein Schmerz wird vergehen und schön wird das Wiedersehen. Trägt die Sehnsucht fort in die blaue Ferne. Unter mir Meer und über mir Nacht und Sterne. Vor mir die Welt, so treibt mich der Wind des Lebens. Weine nicht, mein Kind, die Tränen sind vergeben. La Paloma, oh hey, einmal muss es vorbei sein. Nur Erinnerung an Stunden der Liebe bleibt noch an Land zurück. Seemannsbraut ist die See und nur ihr kann ich treu sein. Mit sein Lied singt, dann winkte mir der großen Freiheit Glück. Wie blau ist das Meer, wie groß kann der Himmel sein? Ich schau zurück, darf kein Seemann schauen. Kap Horn liegt auf Leb, jetzt heißt es auf Gott vertrauen. Seemann gibt Acht, denn strahlt auch als Gruß des Friedens. Hell in der Nacht das leuchtende Kreuz des Südens. Schroff ist das Riff und schnell geht ein Schiff zugrunde. Früh oder spät schlägt jeden von uns die Stunde. La Paloma, oh hey, einmal muss es vorbei. Das Meer gibt keinen von uns zurück. Seemannsbraut ist die See, und nur ihr kann ich treu sein.
Sturmwind sein Lied singt, dann winkte mir der großen Freiheit Glück. Llegó el momento ya de separarnos. En silencio el corazón dice y suspira. Vaya con Dios mi vida. Vaya con Dios mi amor. Las campanas de la iglesia suenan tristes, parecen que al sonar también te dicen: vaya con Dios mi vida, vaya con Dios mi amor. ¿A dónde vayas tú? Yo iré contigo. En sueños junto a ti yo viviré. Mi voz escuchará, dulce amor mío, diciendo lo que sufre por tu amor, mi corazón. La alborada al despertar feliz te espera, y en tu corazón yo voy a donde quiera. Vaya con Dios mi vida. Mi voz escuchará, dulce amor mío, diciendo lo que sufre por tu amor, mi corazón. La alborada al despertar feliz te espera, y en tu corazón me voy a donde quiera. Vaya con Dios mi vida.